Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Green Hell mit dem guten Manu. Hallo, es regent. Und es regent schon wieder. Ja, Diggi, mir müssen mal unbedingt irgendwann einmal so. Was is denn da entert? Ein Unterschlupfbau. Mir brauchen unbedingt ein Lagerfeuer, ansonsten geht da nix. Ah, net Rucksack. Hau halt das zusammen jetzt so. Lagerfeuer is essentiell, das hab ich schon gesehen. Kann unerwünschte Aufmerksamkeit. Das is wurscht. Einen Stock brauch ich noch. Kann man's fertig bauen. Passt, hat er schon. So. Ja, kaum mehr Energie, ich muss jetzt dann mal irgendwann schlafen. So. Ich bau jetzt gleich noch einen Handbohrer, aber der hat bei mir noch nie funktioniert. Das schaut gut aus, Monkey. Passt das so? Ja. Ich bau jetzt gleich noch einen Handbohrer, dass ich langsam Feuer entzünden kann. Wo war der jetzt drin? Suche Hilfe, ja, das is gut. Wo war der Handbohrer? Ach so. Da is er. Ich brauch Holzscheite. Herstellen. Eins, so, eins. Ja, ich war schon ein bissel müde. Da sind irgendwo Bienen. Ich hab keine Energie mehr. Hey, ich check's nicht, ich check's nicht, wie man das Ding nutzt. Was denn? Ich tät jetzt gern mei Feuerentzündungsteil da nutzen, aber ich kann nicht, ich weiß nicht wie. Probier's du einmal. Sofort. Hallo, ich hab mir ja da einen Baum gefällt. Gott, was is denn das? Unbekannter Pilz, ich lass ihn mal liegen. Mando? Ja? Ich kümmer mich ums Feuer, du kümmerst dich um die langen Stöcke. Okay. Mei kann schon wieder nimmer, der is voll fertig mit der Welt. Ich glaub, ich weiß warum. Warum? Wo is denn jetzt der Handbohrer? Bin ich jetzt doof? Oh! Ich hab mir ja einen Handbohrer gekriegt von dir, eh nicht? Ja, doch, hab ich hingelegt. Wie wählt man den aus? Rechtsklick und dann benutzen vorm Feuer normalerweise. Ja, und wo is der? Ich weiß ich nicht. Warte mal, ich hab auch einen, wenn's is. Ja, gib mal. Mein Manchmal sagt mir schon die ganze Zeit, I need a rest. Da liegt er. Ja, dann brauch ich auch bald. Zeit zweimal einen Handbohrer. Wo is denn der bitte? Ganz hinten, die allerletzte Laschen. Ach so, den sieht man gar nicht. Oh. Weißt du, was du vergessen hast? Ha? Ein trockenes Blatt. Ah. Ich bin zu müde. Mando, ich bin zu müde. Ja, ja. Da kann man einen Baum hauen. Ich tu mal schlafen. Wart, ich tu mitschlafen. Zwei von zwei Spieler schlaft. I need to drink. Okay, wir haben erholt. Das ist schon mal nice. Was braucht man denn alles? Ich bin hungrig. Was brauchst du denn? Jetzt brauch ich's gar net probieren. Na, ich hab ebbes zum Fressen für di. Ach so. Ja, geh her. Brauchen tu ich alles. Dann kriegst du mal e Banane, e Larve. Wart, ich nemm en Egel. Und die Frucht, glaub ich, is auch net schlecht. Untersuch mir mal. Hab ich keinen Egel. Wie kann ich den denn untersuchen? Der wird da einfach angezeigt. Nein, dann is nix. Alles gut. Unbekannter Pilz essen. 2 Energie, 5 Kohlenhydrate, unbekannte Frucht essen. Kohlenhydrate und Hydration. Oh. Ja, ma Banane auch gleich nei. Jetzt bin ich Kohlenhydrate wieder dabei, Fette und Energie. Naja. Fette und was ist das andere? Ein paar Seile. Seile? Lianen. Die hängen da an die Bäume, an die großen. Ja. Hey, Mandu. Ja. Geh mal was trinken. Ja. Haben wir jetzt schon Feuer? Nein, ich hab kein trockenes Blatt nimmer, glaub ich, oder? So. Handbohrer. Doch, ich hätt noch eins. Müsst mir untersuchen. Warum? Ich hab da ein paar so Egel. Warte, ich komm gleich. Ja, ich hab's schon entfernt. Achso, okay, gut. God, I'm thirsty. Ich bin durstig. Wir brauchen jetzt, ja, geh halt runter und hol dir was. Jetzt mach ich erst einmal den Handbohrer benutzen. Ich seh absolut fast gar nix. Guck einmal! Ah, das is schon mal übel nice. Jetzt können wir nämlich da auch unsere Weinbergschnecken grillen. Guckst du? Müssen wir da eigentlich ständig nochlegen? Ja. Aber wir haben da noch ein bisschen Holz, das können wir da reinwerfen. Okay. Oder Stöcke zum Beispiel. Gut, ich bin durstig. Haben wir irgendwie eine Wasserschale, nicht, gell? Jo, geh her, geh her, geh her, geh her. Die leere Kokosnuss. Da. Ja. Nutz als Wasserschale. Das darf halt hier. Und dann können wir's normalerweise in der Kokosschale auch ankochen. Ah, es wird schon. Wird schon. Geh mal her. Ha? Oh. Sollte man das Fruchtfleisch noch essen? Ja, iss. Und gib mir's dann. Die leere Schale. Ja? Ist bei mir keine. Ah, da ist. Bitteschön. Dann hol ich Wasser. Okay, perfekt. Dabei schau ich, dass unsere Schnecken auch fertig. Dann nehm ich die Schnecken gleich mal runter. Ich glaub, die könnten nämlich wichtig werden. Dann wieder zwei Bananen. Disgusting. Ugh. Disgusting. Ugh. Da ist der Frosch wieder. Hau ja von dem Frosch ab. Ah, Palmblätter und hier Bananenblätter, das ist jetzt schlecht, das ist echt belastend. Meine Axt ist kaputt. Mei, bei mir zoomt sie nur, weißt du, das gefällt mir gar nicht. Ich weiß grad nicht, wie man die Schale da füllt. Vielleicht geht's auch gar nicht, ich weiß es nicht. Nein, ich kann's nicht auffüllen. Du musst selber trinken kommen. Okay. Vielleicht muss man damit erst was machen, dass das auffüllen kannst. Ich weiß es nicht. Ich weiß das auch nicht. Das müssen wir herausfinden, dafür ist das Projekt da. Ich weiß nur, dass ich schon einmal gestorben bin. Ich noch nicht. Komischerweise. Schaut so bei mir aus. Ich hab noch e paar Seile. Braucht ma noch Seile? Ja, Seile brauchst du immer. Manuel, es fangt wieder an zum Wedern. Wir müssen noch Feuer schauen. Für unsere Hütte. Ja, wie soll ich denn aufs Feuer schauen? Wenn's ringt, dann ringt's. Oder nicht? Schau, wir brauchen noch e paar Palmblätter. Aber nicht Bananenstaudenblätter, sondern die breit gefächerten da. Dann war unser Unterstand zumindest schon mal fertig. Ich hab grad Palmblätter gefällt. Ja, genau. Bananenblätter. Palmblätter han die guten, Bananenblätter brauchen wir nicht. Was hast denn du jetzt zusammengehaut? Keine Ahnung. Unser Feuer is abgegangen. Ah, das is bitter. Jetzt brauch ich noch zwei lange. Hey, ist das dein Ernst? Ja, das liegt aber am Ring. Nein, ich hab Palmblätter hergeworfen. So, sorry. Brauchen noch zwei lange Stöcke. Und dann hätten wir zumindest mal einen Unterstand. Das wär schon mal übelst pornös. So, zwei lange Stöcke. In Verwendung. Hineinstecken. Kann ich unser Lagerfeuer meist da drunter bauen? Manuel. Ich weiß nicht. Manuel, du bist schon in der Erde. Was machst du da? Wirklich? Ja, bei mir bist du irgendwo tief im Schlummer. Immer noch? Nein, jetzt nimmer. Oh wow, da müssen zwei Better rein. Hey, schau mal, ich hätt noch was für die. Ah, die zwei Früchte sind verdorben. Da schau mal, eine Weinbergschnecke. Eine gebratene. Geil. Nicht des. Des da. Machst du gleich noch Blaupause für zwoates Bett? Ich hab nämlich auch noch Bananenblätter. Ach so. Das erste ist fertig. Ja, machst du dahinter oder daneben, wenn's noch geht. Braucht man noch einen Unterschlupf. Kannst du das nicht weiter hinten machen? Also dem, was gesundheitlich besser geht, der schlaft dann heraus. Sag ich, das ist richtig. Ungefähr. Genau. Da ist noch ein trockenes Blatt, das nehm ich jetzt auch gleich mit. Weil das brauchen wir wieder als Zündquelle. Da schreit irgendwas und ich hab Angst. Ich hab kee Stöcke mehr. Kannst mir du die Hütte mal aufbauen? Warte mal. Stark wie mehr. Ja, doch, ja, einen langen. Oh, ein langer, oder? Langer. Jetzt brauchen wir auch noch mal einen langen, großen. Fünf. Ich hab einen langen Stock. Da liegt auch einer. Ja, ja, noch mal ein wenig Sock dafür. Einen braucht man noch. Langer? Nein, ich hab noch einen. Da liegt noch einer. Komm her. Ich brauch halt fette und, was ist das andere? Ich brauch jetzt noch Palmblätter. Fett und Eiweiß. Das Schneck fressen, die wo ich hingeworfen hab. Da hinter dir liegt's. Ich setz die mal einmal. Ah, es ist ein Proteine. Proteine und Energie. Ich müsst unbedingt. Bananen, wennst brauchst, hätt ich fei, gell? Ja, gib mir mal eine. Ich geh jetzt gleich nochmal zum Fluss, weil ich muss dringend was trinken, okay? Gut, bin dann mal weg. Da is noch ein langer Stock. Wo kriegt man denn Palmblätter? Ah, von die. Von die Palmbuschen. Palmbuschen? Die kleinen, die wo am Boden wachsen, das sind Palmblätter. Shit. Seriously? Da liegen noch Unmengen an Stöcke umeinander. Die nehmen wir mit. Okay, das geht net. Der Fluss da herunter ist bedenkenlos. Ja. Okay. Und du? Ja? Brauch grad Stecker. Ich hätt einen Haufen. Es liegen aber in der Wies auch noch einige umeinander. Ich hab einen. Ah, da ist der Frosch. Weg vom Frosch. Geh, der Frosch tut dir doch nix. Disgusting. Ist ja ganz lieb und nett. Ja, zwei Parasiten. Du vertragst das Wasser nicht so gut wie ich. Ich glaub, das ist situationsabhängig. Ich hoff, dass ich jetzt Scheißerei nicht krieg. Na, weiter nix. Das ist alles gut. Ich hab da e Blume, die schaut ein wenig aus wie e Muschel. Kann man eben nach Hause. So, was ist denn da für eine Rodung gewesen? Ah, scheiße, das war mir. Ja. Ich helf dir mal geschwind. Da ist ein trockenes Blatt. Wie schaut's denn bei mir aus? Kohlenhydrate. Doch Banane, oder? Nein, ich brauch das Rote. Dann Proteine. Dann mal Weinbergschnecken essen. Haha, ich hab was Besseres wie du. Ich hab e kleine Hütte. Nimm du auch noch trockenes Blatt, dass du auch was zum Anheizen hast. Nicht, dass wenn da einer tot ist, dass da einer kein Feuer machen kann. Achso, ja, ich hab nämlich auch schon vier oder fünf. Und es fängt zu regnen an. Das find ich toll. Sollten wir noch so eine Holzsammelstelle bauen? Dass wir unser Holz auch lagern können? Machen wir eine Blaupause dazu. Kann man ja. Ich brauch irgendwie Energie, Fett, Eiweiß, alles. Ich hab jetzt einmal Blaupause hergemacht, weil das kann man dann drüber bauen, dann geht unser Feuer nicht mehr an. Gerne. Ja, noch aber ein wenig Scheißerei. Ja, und große Holzscheite, da müssen wir einen relativ großen Baum haben, glaub ich. Mann, was ist mit dir los? Warum? Weil einer grad so geschnauft hat. Ja, ja, da ein kleines Problem. Warum denn? Erschöpfung. Ah. Ich kann keinen Baum nimmer anhauen, ich muss schlafen. Warte, ich hau noch einen an und dann komm ich auch zum Schlafen. Ich bin mir aber nicht sicher, ob's nicht gescheiter war, wenn nicht so viel Zeit vergeht. Ach so, dann warte ich noch. Weil ich holz schon noch ein wenig aus. Weißt du, was ich mein? Weil sonst vergängen 5, 6 Stunden oder so. Kannst aber unterbrechen, nur Energie. Ja, aber mein Ding, meine Anzeige steigt deswegen auch brutal. Weißt schon? Ich versteh schon, was du meinst. Es liegt jetzt im Wald heraus noch brutal viel Holz. Also dort hinter mir. Also ich bin wieder fit. Okay. Respawn-Punkt aktualisiert. Gut zu wissen. Was braucht man denn überhaupt? Lange Stöcke, meine ich, vier. Ja. Kannst du do net mehrer nemmen wie oan? Na, ich glaab net. Das is gut, wenn ma auf em Feier draufsteht, hier. Ja, solang keins brennt, is es gut. Feuer aus. So. Können wir das jetzt bedecken? Bauen wir schnell ein. Da können wir jetzt bestimmt ein Dach drauf bauen. Palmendach oder Bananendach? Bananen haben wir noch einen Haufen, gell? Mhm. So, dann Bananendach is druf. Okay. Dann decken wir mal ein. Mhm. Mein Inventar is voll. Ja, net nur deins. Da liegt noch ein langer Stock umeinander. Tu ich jetzt mal alle drauf. Wir brauchen noch unbedingt einmal Holzlagerstätten. Und das nächste, was wir brauchen, is unbedingt mehr zum Essen. Ah, na. Ja, da is alles aus. Ich hab noch ein Bananenblatt. Ah, Mann, müssen wir noch. Brauchen wir aber noch zwei. Ja, müssen wir noch was suchen. Das Problem is net, dass du etwas zum Essen brauchst, sondern weil du so viele verschiedene Sachen zum Essen brauchst. Das is das Schwierige. Ja. Und Manuel, wir haben Überlänge. Ja, ich mag noch Feuer anzünden. Mach das. Weil ich muss dann einmal schlafen. Mhm. Dann schlaf. Okay. Der Handbohrer is auch bald am Ende. Leute von heute, der Manuel verabschiedet enk heit. Ja, weil ich schlaf schon. Ja, is eingeschlafen, so langweilig, ich hab das gefunden. Ich hoff, enk hat's besser gefallen. Liken, hypen, net vergessen und ich bedank mich bei euch fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Bis dahin, arrivederci und ciao.